geht's! Das Kleinrad-Traktörli, überall bekannt. Mit dem Paul am Steuerrad fährt's übers Land. Es ist nicht riesig, aber dafür mutig. Kleines rotes Traktörli. Los geht's! Der Betty, der Böcki und der grosse Blau sind immer unterwegs. Kleines rotes Traktörli. Los geht's! Gut gehupt, Traktörli. So wissen unsere Kühe immer, dass wir vorbeikommen. Morgen, Iris. Morgen, Veronika. Bitte sehr. Alles zum Morgen. So, Traktörli. Jetzt fahren wir bei der Garage vorbei. Ich habe Lust auf eins von den Nicole ihren Sandwich. Die Kühe sind nämlich nicht die einzigen, die Hunger haben. Hey, Paul. Willst du ein bisschen Most? Nein, danke, Nicole. Das Mal muss ich volltankt werden. Könnte ich ein Emmentaler Gurkensandwich haben? Ich hole dir gerade eins. Autsch! Ich glaube, der Pepe flickt wieder einmal seine Schrottbeine. Der blöde, rostige... Hoi, Pepe. Hast du Probleme mit dem Motor? Ja, hoi, Paul. Also, nichts Schlimmes. Schau mal, wenn ich starte, gibt es jedes Mal einen riesen Knall. Ich verstehe es einfach nicht. Lass einmal. So hat er noch gar nie getönt. Das ist, glaube ich, nicht dein Auto, Pepe. Das tönt nach dem grossen Blauen vom Herr Wirtz. Stopp! Ist da echt jemand dumm, hä? Wow. Was ist denn das für ein Lärm gewesen? Ein mega Mist. Aber ich flicke es. Ich habe es noch immer angebracht. Da würde ich mich auch darüber freuen. Aber zuerst habe ich noch einen kleinen Auftrag für Sie. Also, sehen Sie den Kratz da? Aha, ja. Welcher Kratz? Sie müssen mir den flicken. Blitzschnell. Der grosse Blaue muss heute Abend absolut tipptopp zweck sein. Also, dann frage ich halt. Warum, Herr Wirtz? Haben wir etwas verpasst? Ah, nein, nichts Spezielles. Es kommen ein paar Journalisten vom Glitzerblatt, die machen einen grossen Artikel über mich und meinen Hof. Glitzerblatt. Das ist super. Dort hat es einen Schnuppbericht über berühmte Leute. Ja, genau. Letzte Woche hat es etwas über den DJ Wirtz. Ja. Das ist ein Paul sein Sandwich. Was? Oh, aha, also ich habe mir es nur ausgelernt. Normalerweise sollte man eigentlich immer zuerst fragen, bevor man sich etwas verlehnt. Ja. Oh, dann halt. Essen Sie es auf. Ich mache dir noch mal eins, Paul. Ah, ich glaube, ich habe es gefunden. Da. Das ist der letzte gewesen. Danke vielmals, Paul. Super gemacht. Da, bitte, Paul. Nimm doch ein Stück von meiner Torte. Du hast es verdient. Tja, also danke vielmals, Elsie, aber ich mag gar nicht. Ich habe gerade ein Sandwich gegessen. Etwas Süßes mag doch noch hier. Ein starker Mann wie du muss schauen, dass er im Saft bleibt. Also, gut. Habt ihr das Neueste schon gehört? Nein, was? Das Glitzerblatt macht etwas über den Herr Wirtz. Nein! Das Glitzerblatt. Sie schreiben einen Artikel über ihn mit Fotos von seinem Hof. Aber der Herr Wirtz ist doch überhaupt nicht berührt. Das ist doch einfach nicht wie früher, wo berühmte Leute noch wirklich berühmt waren. Weißt du, Paul, die Filmstars aus den alten Schwarz-Weiß-Filmen. Also da bin ich noch ein Kind. Hoffentlich wird der Herr Wirtz nicht noch eingebildeter, als er einen Weg schon ist. Also, danke für den Kuchen, Elsie. Ich muss los. Bis später. Adieu, Paul. Oh, Junge Paul. Hoi miteinander. Wir haben dir selber gemachte Schnecken mitgebracht. Wir haben gedacht, du hast Hunger. Vielleicht ein bisschen später. Ich hatte gerade das 4 gehabt. Aber wisst ihr was? Ich weiss, wer jetzt ganz sicher Hunger hat. Kommt doch mit. Ich muss Kühe füttern. Oh ja, gerne, Onkel Paul. Aber ich habe gemeint, Kühe fressen Gras. Das machen sie normalerweise auch. Nur wenn der Winter vor der Tür steht, dann gebe ich ihnen noch ein bisschen extra Futter. Steigen ein. Dann fahren wir los. Und jetzt schaut mal.
Sobald das Traktörli zweimal gehupet hat, kommen die Kühe anzurennen und wollen ihr Futter. Komisch. Normalerweise sollte es schon da stehen. Ja, warte mal schnell, Traktörli. Oh nein! Das Tor ist offen. Sie sind sicher rausgelaufen. Komm, Traktörli. Wir müssen unsere Kühe suchen. Immer noch keine Spur. Walti, hat's dir etwas gemacht? Oh nein, das ist nichts. Hat jemand meinen Hut gesehen? Hast du am Onkel Paul seine Kühe gesehen? Paul, seine Kühe? Sie sind verschwunden. Also, ich helfe gerne beim Suchen, aber zuerst brauche ich meinen Hut. Was? Ist etwas? Die sind Schlitzohren. Also, Paul, dann gehen wir jetzt auf Kuhsuche. Wo hast du sie zuletzt gesehen? Das ist fantastisch, Herr Wirtz. Und jetzt noch mit Cheese und ganz stolz. Ja! Super! Und jetzt machen Sie noch ein paar Aufnahmen von der Molkerei. Was? Molkerei? Ja, dort machen wir unseren Käse. Wir sagen dem Wirtshofkäse. Es ist eine neue Marke. Erst seit heute vermehrt. Da überall. Die Kühe, Ah ja, unsere Wirtshofkühe. Sie geben Milch für unseren wunderbaren Käse. aber die sind doch zahm. Oder schleun zu, ich meine, die Hörner. Und, Also nein, Sie haben aber nicht etwa Angst vor der Butterblume und dem Glockenöhrli. Nein. Fast nicht. Sie folgen mir aufs Wort. Nein, wissen Sie, bei uns auf dem Land, da lebt man Hand in Hand mit den grossen Tieren. Also gut. Sieht das so gut aus? Herr Wirtz, Sie haben es aber wirklich im Griff. Der Herr Wirtz ist unsere letzte Hoffnung. Was ist denn da los? Ausrüstung. Es tut mir schrecklich leid. Ich habe keine Ahnung, wieso das passieren konnte. Herr Meier, bleiben Sie doch! Iris? Veronika? Was machen ihr da? Möchten Sie echt noch ein paar Aufnahmen machen von meinem schönen Haus? Nein, ganz sicher nicht. Ich gar nicht, Herr Wirtz. Sie glauben doch nicht im Ernst, dass ich für Sie einen Artikel im Glitzerblatt schriebe. Stinken die Tiere und ein verschissener Stall interessiert unsere Leser nicht. Schrecklich. Aber, Herr Meier, ich kann, grüezi, Herr Paul. Hallo, Kinder. Herr Wirtz, was machen Iris und Veronika da? Hm? Ich kann Sie verlehnt, Herr Paul. Wir haben sie schon überall gesucht. Den ganzen Tag. Also, es tut mir leid, ich habe gedacht, Sie hätten nichts dagegen. Das hätte ich auch nicht, Herr Wirtz, wenn Sie mich gefragt hätten. Dann hätte ich Ihnen nämlich geholfen, es wäre alles gut gelaufen und es hätte kein Chaos gegeben. Es tut mir leid, ich habe halt nur daran gedacht, dass ich im Glitzerblatt erscheine. Ich wollte ein Star sein. Also, ich finde, berühmt sein ist jetzt wirklich gar nicht alles. Es gibt doch Wichtigeres im Leben, als ein Star zu sein. Was denn? Oh, natürlich, Sie haben wie immer recht, Herr Paul. Soll ich Ihnen helfen? Wir könnten zusammen Kühe aufs Feld treiben. Nein, das machen wir schon selber. Schließlich folgen meine Kühe am liebsten ihrem eigenen Star.